Blueprint acquired. Oh nein. Nein. Puh. Alter, der ist jetzt knapp gewesen. Okay, ungünstig. Ich glaube, dann will ich nachher das Medkit haben. Oh. Yes. Oh shit, ich verliere Leben. Help, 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 help. Nein! Ah, ich war gerade drin gewesen. Fuck. Was ist jetzt genau? Jetzt habe ich einfach unser Inventar von vorher verloren. Das sehe ich. Wieso? Shit. Okay. Würde ich sagen, tue ich mal mein Titanium safen. Essen brauche ich jetzt nicht mehr, das ist noch gut. Ja, die Mushrooms brauche ich eigentlich auch nicht jetzt gerade. Mist. Ah, und den Fisch habe ich jetzt auch verloren. Okay, also ich muss noch irgendwie etwas essen auch bekommen. Blueprints. Was ist neu? Generator. Lubricant, Air Bladder. Ah, okay, du kannst schweben, also Buoyance. Filtertes Wasser. Oh, du kannst die Stadt. Spongy Grizzly. Okay. Cured. Also ich kann die Stadt mit Bleach kann ich im Fall auch mit dem Bladderfisch Wasser herstellen. Das ist auch noch cool. Alles klar. Gut, dann ja, ich brauche Emergency. Seismic readings suggest a quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The Was? Central dark matter reactor will reach a supercritical state in T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Wow. Oh. Ich muss wieder gleich schauen, was passiert. Moment, zum Glück bin ich nicht allzu nahe gewesen. Ist das ein Geigenzähler? Das tönt nach Radiation. Hä? Was brauche ich für ein Dings? Tools. Air Bladder. Was brauche ich für den Anzug? Radiation Suit. Fiber Mesh und Lead. Wahrscheinlich schlau, hä? Also, komm, Salz, Salz, Salz. Das sind aber die Rabbits, hä? Oh, ein Loch. Juhu. Stein. Ich brauche Salz. Oh, schlecht, schlecht, schlecht. Oxygen. Come on. Bitte, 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 bitte. S. Okay. Und aber. Quarz, ich brauche Quarz. Mit Salz. Ja. Diese komischen Creeper-Typen-Dinger gehen wir nicht zu nahe. Das ist auch wieder Salz, nicht Salz. Oxygen. Ja, Hardcore spielen ohne Anzeige. Oh, das hat ein paar coole Teile. He? Oxygen ohne Warnung wäre ein bisschen. Ohne Warnung wäre ein bisschen unangenehm. Seaglide. Ist das Dings? Brille. Seamoth. Oxygen. Interessant. Das Seaglide habe ich mal gesehen. Das ist so eine Art ein, ah, ja, so ein Maschinenli quasi, wo man einfach schneller kann, wo man kann Griff haben. Es ist eigentlich wie so ein Schwimmbrett eigentlich, eine Art, aber mit einem Motor, der einfach ein bisschen schneller unterwegs ist. Klicken. Aber ich brauche immer noch Dings. Oh, was ist das für ein Ding? Oh, Crashfish, den brauche ich. Au. Jetzt verstehe ich auch. Also ich glaube, dann weiss ich, was ich brauche. Ich konnte das Ding nämlich nicht aufpicken. Wo ist mein? Da ist es. Ich brauche ein Messer oder etwas, das habe ich vorher gesehen. Ich brauche ein Messer, um überhaupt so einen Crashfish können zu finden. Also ich bin in die Richtung. Was komisch ist, es gibt keinen Kompass. Recht speziell. Sustenance. Guck. Lederfisch. Ah, die könnte ich machen. Okay. Ach so, mit der Bleiche werden auch alle Mikroorganismen abgetötet. Hier ist es einfach nur gefiltert. Das heisst, da könnte ich mich unter Umständen krank werden. Also, ich habe immer noch kein Salz gefunden. Ungünstig. Ich brauche etwas zu essen. Zumindest mitnehmen. Viel habe ich eben nicht mehr. Etwas trinken ist eigentlich noch nicht nötig. Salvage um die Dings zu Titanium. Also, jetzt bin ich so reingekommen, etwa da durch. Ein Messer. Was brauche ich für ein Messer? Müsste eigentlich nur irgendwie Metall sein, ja? Equipment, Tools, Knife, Silicon Rubber. Creepvine Seed Cluster. Ah, das sind die, die ich vorher verloren habe. Mist. Wo sind die Ranken gewesen? Wahrscheinlich dort, wo es ein bisschen tiefer ist. He? Ein Pieper. Der ist verdammt schnell da. Aha. Schauen wir nochmal schnell an. Ah, da sind's. Da sind's. Bin grosser Korallenriff. Bist du für einen? Der Gary-Fisch. Okay. Ein Gary-Fisch. Danach schnell schauen, welche als essbar sind. Aha. Sind nicht irgendwo die komischen Cluster-Dinger? Oh. Ich hab doch vorher so leuchtende. Ah, da hinten. Weine. Das ist Fischli. Ein Hubfisch. Nehmen wir mal so viel, wie wir können tragen können. Sogar noch mehr. Ja, oder auch nicht. Mist. Ja, ich würde sagen, gehen wir zurück. Schauen wir mit dem Silikon habe ich jetzt. Zumindest glaube ich, dass das für Silikon. Oh. Gar nicht so viel. Zumindest glaube ich, dass das für Silikon ist. Dann kann ich mal das Messerli machen. Mit dem Messerli kann ich mich auf der Suche nach dem komischen Crashfisch, Explosionsfisch machen. Und vielleicht sollte ich dann. So, yes. Essen und Trinken muss ich mir auch noch schnell besorgen. Das ist eben der Punkt. Da hast du irgendwie das Gefühl, okay, straightforward, ich mache genau das, was nötig ist. Und nicht mehr. Und dann passiert das und dann passiert dieses und dann überhaupt und ja. Wir haben die ganze Zeit abgelenkt, aber das gehört jetzt halt einfach dazu. Komm mal schnell schauen, vielleicht kann ich einen Piper nehmen. Pipi. Gary Fisch. New creature discovered. Wo ist der Pipi da? Ich sollte zwar vielleicht zuerst schauen, ob man die überhaupt kann essen, bevor ich sie wirklich sammle. Ja, komm. Du mal schnell rein. Oh, hopp. Okay, also. Inventare, Blueprint. Floral, but very little. Okay, die kann man, glaube ich, essen. Oh, Seaglide habe ich auch etwas, Seamoth habe ich auch was. Das sieht so aus wie ein Bötli. Ich glaube, da kann man sogar reinhocken. Hey, sieht geil aus. Also der ist mal essbar, hä? Datenbank. Roopfish, edible. Garryfish, edible, low calorie, okay. Ja, das ist super. Edible, high cal. Okay, die sind nice in dem Fall. Also Piper, Hoops und Garys sind mal gut. Jetzt schauen wir schnell, ob wir den Dings können, ob wir das Messerli können machen. Silicon Rubber. Ja, machen wir einfach mal alles. Ich muss dann gleich einmal schauen wegen dem Wasser. Ah, nicht zweimal. Ah, ich brauche zwei für eins. Okay. Titanium. Glas aus Quarz. Ja, behalten wir das mal noch, bis wir es brauchen. Cooked Food. Ah, den Garryfisch habe ich gerade da. Damit, ah, nein, Salz. Cured tue ich ihn nicht, also das wäre ungünstig. Cooked Garryfish. Full Favor. Es gibt sogar auch Wasser und Getritze. Okay. Ah, Wasser hätte ich sogar auch noch. 20. 20. Das ist etwa ein Fünftel. Okay. Dann machen wir den grad fix. Aber wobei, Reserve ist nicht schlecht, wenn ich eine Reserve habe. Also, jetzt eine Knife. Equipment. Knife. Very knife, very knife. Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime. As an essential survival tool for 2.5 million years, the knife remains the only exception. Sorry about that. Okay. Na gut, also wenn ich das auch nicht eins. Also, dort müssen wir schnell Equipment schauen. Thermometer. Vielleicht gut. Radiation Suit. Silicon Rubber. Ah, Mist, ich brauche noch einen mehr. Können wir nochmal einen Creeper reinholen. Und immer noch Salz. Also, Salz und Creeper Vines. Dann die Richtung. Ist komisch, dass ich mit rechts klicken muss, Dings. Muss angreifen. Oh, da haben wir etwas Neues. Boomerang! Ja, sieht etwas, he? New creature discovered. Schauen wir schnell. Edible. Ah, sehr schön. Gut, kann man die auch essen. Ah, da hinten sind's. Hoi, Boomerang. Jetzt mal, ich kann schnell schauen, ob ich jetzt Creeper Vines einfach so kann blockieren. Ah ja, tatsächlich. New blueprint acquired. Oh, au. Au. Also, meine Damen und Herren, weiter geht's. Ich habe vorher kurz müssen unterbrechen, jetzt bin ich auch wieder zurück und ich bin immer noch auf der Suche nach sicher Essen auch. Nee. New creature discovered. New creature discovered. Habe ich den noch nicht aufgepickt vorher? Jetzt mich. Oh, Self-Scan. Ah. Performing self-scan. Trace amounts of foreign bacteria. Ja, wahrscheinlich, weil ich zu viel gefiltertes Wasser getrunken habe. Continuing to monitor. Das ist klar. Ah, den habe ich schon. Gary Fish. Also Salz. Ich brauche zwei Salz. Bug Reports habe ich eigentlich nicht. Oh, was ist das Schönes? Shuttlebug. Oxygen. Shuttlebug, was ist der? Harmlos, aber nicht essbar. Okay. Oder auch nicht als essbar angegeben. Boomerang! Here we go. Ist das Inventar eigentlich? Oh, fast voll. Also komm. Salzi, Salzi. Ah, ups. Nettle. Potato. Oxygen. Okay, also Salzi, Salzi. Das ist Quarz. Was ist das? Floater. Okay. Krass, die sind einfach ein Stein, den wir bewegen. Ja.